Ich habe die Woche ein neues Lied geschrieben, ich weiß noch nicht, ob ich es so richtig sicher hinkriege, aber ich würde es gerne mal spielen. Ich weiß ja, er reißt mir nicht den Kopf ab. Der Song heißt Innere Frieden, ich weiß nicht warum, das mich gerade irgendwie beschäftigt, die Thematik. Und wie soll ich sagen, auch hier wiederum, nicht alles nur zu ernst sehen, auch ein bisschen Freude nicht vergessen, das Leben und die Liebe nicht vergessen im Leben. Und die eigenen Sachen, die man selbst umziehen oder durchziehen möchte, auch in die Hand nehmen und durchziehen. Das macht glaube ich auch viel aus, wenn man eine andere Welt hat. Probieren wir mal. Ich muss irgendwie am richtigen, so genau, aber herrscht. Das ist so cool. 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 Wo komm ich hin? Wo geh ich hin? Warum das Ganze? Und wo liegt der Sinn? Ist nur ein Witz. Oder wirklich wichtig? Läuft hier was falsch? Oder ist alles richtig? So schnell verloren? Das ist so cool. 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 Das war's fürarla squishy. Das ist so cool. Und das ist so cool. Das ist so cool. Das ist so cool. ролik Saquicier Dankeschön. Dankeschön.